Wieder den Geiz Wohl dem, der bessere Schätze liebt als Schätze dieser Erden, Wohl dem, der sich mit Eifer übt, an tugendreich zu werden Und in dem Glauben, des er lebt, sich über diese Welt erhebt. Wahr ist es, Gott verwehrt uns nicht, hier Güter zu besitzen. Er gab sie uns und auch die Pflicht, mit Weisheit sie zu nützen. Sie dürfen unser Herz erfreuen und unsers fleißes Antrieb sein. Doch nach den Gütern dieser Zeit mit ganzer Seele schmachten, Nicht erst nach der Gerechtigkeit und Gottes Reiche trachten, Ist dieses eines Menschen Ruf, den Gott zur Ewigkeit erschuf? Der Geiz erniedrigt unser Herz, erstickt die edlen Triebe, Die Liebe für ein schimmernd Erz verdrängt der Tugendliebe Und machet der Vernunft zum Spott ein Elendgold zu deinem Gott. Der Geiz, so viel er an sich reißt, lässt dich kein Gut genießen. Er quält durch Habsucht deinen Geist und tötet dein Gewissen Und reißt durch schmeichelnden Gewinn dich blind zu jedem Frevel hin. Um wenig Vorteil wird er schon aus dir mit mein Eid sprechen, Dich zwingen, der Arbeiterlohn unmenschlich abzubrechen. Er wird in dir der Witwen flehen, der weisen Tränen widerstehen. Wie könnt ein Herz vom Geize hart der Wohltat Freuden schmecken Und in des Unglücks Gegenwart den Ruf zur Hülf entdecken? Und wo ist eines Standes Pflicht, die nicht der Geiz entehrt und bricht? Du bist ein Vater, und aus Geiz entziehst du dich den Kindern Und lässest dich des Goldes Reiz, ihr Herz zu bilden, hindern Und glaubst, du habst sie wohlbedacht, wenn du sie reich wie dich gemacht. Du hast ein richterliches Amt, und du wirst dich erfrechen, Die Sache, die das Recht verdammt, aus Habsucht Recht zu sprechen. Und selbst der Tugend größter Feind erkauft an dir sich einen Freund. Gewinnsucht raubt dir Mut und Geist, die Wahrheit frei zu lehren. Du schweigst, wenn sie dich reden heißt, ehrst, wo du nicht sollst ehren, Und wirst um ein verächtlich Geld ein Schmeichler und die Pest der Welt. Erhalte mich, o Gott, dabei, dass ich mir gnügen lasse, Geiz ewig als Abgötterei von mir entfern und hasse. Ein weises Herz und guter Mut sei meines Lebens größtes Gut.